Da sitzt er, ja, einkaufen gewesen. Spielzeug, jetzt hat er das schon gesehen hier. Was ist hier interessant, hä? Das hier? Nee, nee, nicht so. Kennst du das Blaue? Das ist schon eher, ne? Oh, das macht Quietschen. Willst du das haben? Willst du das jetzt haben oder nicht? Ah.